Moin aus der Vergangenheit. Ich habe euch heute mal einen Zug für unsere Brücke mitgebracht. Und was das ist, das gucken wir uns gleich zusammen an. So, wir drehen einmal die Zeit zurück ins Jahre 1991. Das Auto hier ist flackneu und auch top aktuell ist Märklin Alpha. Und was genau sich da drin verbirgt und warum es für uns so interessant sein könnte, das schauen wir uns gleich einmal oben gemeinsam an. Das hier ist Märklin Alpha. Das war ein Produkt von Märklin zwischen 1988 und 1995 und sollte halt eben sich ein bisschen auf die Kinder ausrichten, die halt eben dann mit den etwas vereinfachten Fahrzeugen und vor allem dieses futuristische Design irgendwie identifizieren sollten und dann halt damit spielen können. Das heißt, wenn ihr zu der Zeit einen der damals noch relativ begrenzten Fernsehsender geschaut habt, könnte es sein, dass ihr genau diesen Film einmal kurz gesehen habt. Komm ja schon. Bei Märklin kommt die Fantasie zum Zug. So, dann schauen wir doch mal rein, was da überhaupt so drin ist. Wir haben hier einmal die Lok in ihrem futuristisch geschwindigkeitsangehauchten Design. Ist halt absolut simple Technik. Eine angetriebene Achse, zwei leerlaufende Achsen, Schleife drunter, fährt. Und halt dazu auch noch der Vorläufer vom Märklin C-Gleis. Das funktioniert untereinander gut. Mit Märklin C-Gleis passt es tatsächlich, soweit ich das verstanden habe, nicht. Und vielen ist auch noch ein Begriff, der alte blaue Trafo von Märklin. Wie man den heute noch benutzen möchte, sei jetzt mal dahingestellt. Man kann es machen, nur empfiehlt es sich nicht mit modernen Lokomotiven. Das mögen die Decoder überhaupt gar nicht. Und natürlich auch ganz wichtig, eine kleine Figur dazu. Ich glaube, dass das tatsächlich so ein Ticken von Werner stammt. Weil Werner ist ja damals relativ durch die Decke gegangen und Werner hat halt eine ziemliche Pimmelnase. Und natürlich ist ja flackneu das ganze Zeug. Haben wir hier noch so einen Zettel für den ersten Fanclub Märklin mit angehängtem Kalender mit verschiedenen Bilderchen und Produkten drauf. Sehr schön. Und natürlich haben wir hier auch noch ein kleines Zettelchen mit den ganzen Produktvielfalten, die es noch dazu gibt. Also die Wagen und die verschiedenen Fahrzeuge, die man halt eben mit den Wagen kombinieren kann zum Teil. Und natürlich auch ganz wichtig, das Ganze nochmal in schwarz, weil es cool ist. Hier ist sogar noch ein Stundenplan dabei. Also man merkt ganz deutlich, das war auf eine etwas jüngere Zielgruppe ausgelegt. Wenn man sich jetzt das Ganze mal in dem Katalog von damals anschaut, kann man das schon erahnen, was man damit bewirken wollte. Halt Kinder zum Spielen animieren in so einer futuristischen Sci-Fi-Szenerie, wie man sich halt ausdenken wollte. Damals wurde halt versucht, die Kinder wieder zur Modelleisenbahn zu bringen, so wie es jetzt auch momentan der Fall ist, weil N64, Super Nintendo und wie die ganzen Dinger noch heißen, waren damals halt im Aufstreben. Und das gefiel manchen halt einfach nicht so gut, weil man dann halt eben bemerkt hat, oh, meine eigene Branche ist irgendwie ein bisschen am Abkacken. Also prinzipiell haben wir hier eine ganz simple Technik. Das ist ein Treibgestell mit analogem Umschalter, halt damals Stand der Technik und vor allen Dingen günstig, weil es sollte halt Kinder animieren zum Spielen und deshalb musste es ja auch irgendwo preislich vertretbar bleiben. Entsprechend konnte man jetzt noch nicht erwarten, dass dann die höchste Technik da drin stecken würde. So, und jetzt stellt sich natürlich die Frage, warum haben wir das überhaupt geholt und wofür? Weil es ist offensichtlich Dreileiter, das heißt, es beschränkt sich damit auf viele Einsatzgebiete bei uns, nämlich Hamburg, Knuffingen, Flughafen und ein Teil von Skandinavien und ein Teil von den USA. Und unser Gedanke war dann, warum benutzen wir es nicht für die Brücke? Weil unsere Brücke hat ja irgendwo schon das Thema Farben der Welt und auch Geschwindigkeit. Da fahren viele, viele Hochgeschwindigkeitszüge und das Ding sieht schon verdammt schnell aus. Und der liebe Olaf hat sich freiwillig dazu erklärt, dass er das doch ganz gerne auf Zweileiter umbauen möchte.
Und wie er das angestellt hat, das seht ihr jetzt. Wie man jetzt hier gerade sehen kann, haben wir hier 2 dieser Lokomotiven. Die sind, wie wir ja bereits schon wissen, schon ein paar Tage älter. Eine von denen ist schon umgebaut, die andere ist noch im Originalzustand. Und ich werde euch jetzt zeigen, wie ich quasi die so für uns umgebaut habe und sie quasi zurück in die Zukunft, in unsere heutige Zeit gebracht habe. Denn die Technik da drin, das hat der Georg schon kurz angezeigt, ist ja jetzt doch schon, ich sag mal, älteren Semesters. Und wir bedienen die Anlage ja ganz anders. Das, was da drin ist, würde jetzt heutzutage bei uns gar nicht mehr funktionieren. Und ich nehme euch jetzt mal mit und zeige euch quasi, was ich da drin und welche Umbauten ich da drin vorgenommen habe, auch bei den Wagen. Und das ist jetzt schon die umgebaute. Das können wir gerade hier hinten schon an diesem kleinen Kupplungskabel erkennen. Das hat der Kumpel nämlich nicht, aber auch an der Kupplung kann man den Unterschied eindeutig sehen. Hier haben wir noch diese, tja, ich weiß auch gar nicht, wie sie heißt. Ich würde sie einfach mal so ganz einfache Märklin-Pin-Kupplung, Clown-Kupplung. Und die habe ich hier hinten umgebaut auf eine Caddy-Kupplung, die wir sonst in den USA fahren. Das sind so Clown-Bügelkupplungen, die so quasi so halbseitig umschließen. Dazu mussten hier schon die ersten Änderungen vorgenommen werden. Und zwar musste hier drin quasi ein ganz klein wenig Material, kann man hier sehen, hier sieht man auch original, hier ist ein T, hier ist es weg, weil hier jetzt die Kulisse der Kupplung sitzt, musste hier einmal ausgefräst werden. Auch fahren wir diese natürlich ohne Schleifer. Die hat ja noch die Mittelschleifer für das Dreileiter-Schienen, für das Dreileiterglas, für das Märklin-Gleis. Hier habe ich das jetzt umgebaut auf einen Seitenschleifer. Das kommt alles aus unserem, ich nenne ihn mal wirklich gigantischen Teilefundus. Da habe ich so ein bisschen mal geguckt, rangehalten, was ich so wie gefunden habe, und dann hier einfach 2 Teile zu einem neuen Teil so gesehen fusioniert, weil es auch dieses Teil, was ich da drunter gebaut habe, nicht gibt, sondern das ist aus 2 Teilen zusammengebaut. Und wenn wir jetzt die Decke abnehmen, dann fange ich mal erstmal mit der alten an. Ich kann die noch nicht so leicht aufbiegen. Dann sehen wir hier drin tatsächlich noch den Elektromagneten. Hier hinter läuft dann der alte Dreipolanker und hier vorne ist diese Relaisumschaltung für vorwärts und rückwärts bei Märklin, die man früher über den Trafo so betätigt hat und bedienen konnte. Bei unserem Umbau sieht das Ganze jetzt so aus. Hier haben wir einen Permanentfeldmagneten. Das Motorschild, das Ankerschild ist ein bisschen dünner, das kann man gleich von oben sehen. Hier drin ist jetzt ein 5-Pol-Anker statt eines 3-Pols. Hier vorne ist unser Decoder mit der passenden Schnittstelle, quasi als selbst eingebaute Platine. Dann hier vorne noch eine Übergabe auf das Licht, denn die Lok vorne ist auch beleuchtet. Und dann hier hinten drin die Kabel für die Übergabe zu der Magnetkupplung. Hier drin ist eine M2 Kunststoffschraube und die Kuppelstange als solches im Speziellen ist von hinten mit einem reibfesten Kunststoff versehen. Denn das musste ich machen, da ja auf dem Gehäuse Masse liegt, sorge ich sonst die ganze Zeit für einen Kurzschluss. Die Radscheiben sind zueinander, kennen die sich nicht. Das heißt, die eine Seite hat sein Plus, die andere Seite hat ganz doof gesprochen sein Minus. In dem Falle hat aber dann diese Kuppelstange, hat das natürlich in das Gehäuse hineingebrückt. Das heißt, wir haben dann den Kurzschluss, habe ich dann über die Radscheibe auf die Kuppelstange übertragen und dann in das Gehäuse. Und das hat einen Moment auch gedauert, bis ich da erstmal selber hintergekommen bin, weil ich das vor lauter Eigenblindheit in dem Moment gar nicht gesehen habe. Somit habe ich dann hier quasi dafür gesorgt, dass diese Kuppelstangen genauso zueinander isoliert sind, wie die Radscheiben das sind. Und somit habe ich dann mit relativ kleinen Schritten aus diesem Dreileitermodell, wie wir es hier haben, ein funktionierendes und fahrendes Zweileitermodell machen können. Und in dem Fall war es auch mehr oder minder nur möglich durch das Try and Error, was wir hier betreiben können, dass ich da auf diesen Teilefundus zurückgreifen kann. Somit war im Vorfeld keine große Recherche nötig, sondern es war einfach mal gucken, passt. Es ist mit wenigen Arbeitsschritten tatsächlich doch sehr leicht möglich, daraus ein fahrendes Zweileitermodell zu machen, was mich selbst sehr erstaunt hat. Ich hatte es auch als größeren Aufwand bedacht. Das hier ist der originale Tender. Ich glaube, damals in so einem Startset kam das so ein bisschen bunt gewürfelt. Da war das dann immer eine Lok und ein weiterer Waggon noch dahinter. Den habe ich dann natürlich auch ein wenig umgebaut und anpassen müssen. Hier war aber gar nicht so viel nötig. Hier sind auch wieder die Kupplungsschächte drin mit den Caddy-Kupplungen. Was hier nachträglich reingekommen ist, ist natürlich auch nochmal die Stromabnahme, denn dieser Lokomotivtender fungiert ja auch gleichzeitig noch als Stromwagen. Er unterstützt die Lok einfach in ihrer Funktionalität. Der wird dann einfach kurz dahinter gehangen.
Guck mal hier, die Kupplung ist auch verpolungssicher. Dann haben wir hier den nächsten Wagen. Im Original hatte der an diesen Drehgestellen eigentlich noch diese Bügelkupplungen dran. Das war dann ein Formteil. Das habe ich an beiden hier abgetrennt und habe dann die Drehgestelle gleichzeitig aber auch genutzt, um damit Strom abzunehmen. Als kleines Gimmick oder Easter Egg ist hier drunter eine SMD verlötet. Das bildet dann so ein bisschen das Bild, dass wir Unterbodenbeleuchtung haben. Ich wollte halt so ein bisschen mehr noch in die Eyecatcher-Richtung gehen. Hier vorne ist dann noch grün beleuchtet und hier dieser Maschinenraum ist auch noch durch 4 LEDs, die man hier so ganz leicht erahnen kann, durch dieses leicht gräuliche Glas beleuchtet. Und all das, oder besser gesagt, diese Schritte haben sich dann nochmal bei diesen 3 Waggons wiederholt. Hier bei dem hat mir der gute Flo noch geholfen und hat mir da ein paar Aliens oder grüne Marsmenschen, wir können sie eigentlich nennen, wie wir wollen, gemalt, lackiert und auch eingesetzt. Und so wurde dann aus diesem Ganzen dieser funktionierende und fahrende Zug. Der fährt jetzt bei uns auf der Brücke und ist da zu finden. Und ein bisschen durfte ich ihn jetzt schon mal bei Testfahrten beobachten. Und er hat doch immer für sehr erheiternde Gesichter gesorgt, auf jeden Fall. So, ich hoffe, euch hat die Folge gefallen. Für mich war das Ganze ja natürlich einfach ein ganz großes gewesen, weil ich habe mir diesen Zug ja schon in meiner Kindheit immer gewünscht und ihn nun endlich selber schon, könnte ich fast sagen, fahren zu haben, ist da doch ein grandioses. Ja, und während ich einfach zu jung war, um das Ganze mitzubekommen, stellt sich natürlich mir die Frage, was gibt es denn noch so für lustige Sonderzüge, nennen wir es jetzt einfach mal. Falls ihr da eine Idee habt, was bei uns vielleicht noch fehlen könnte, schreibt es doch mal gerne in die Kommentare und bis zum nächsten Mal.